Lyrik am Sonntag. Mag's den Tadel noch so fein, noch so zart bereiten, weckt er Widerstreiten. Lob darf ganz geschmacklos sein, hocherfreut und munter schlucken sie's hinunter. Marie von Ebner-Eschenbach. Lyrik am Sonntag. Der Tantenmörder. Ich hab meine Tante geschlachtet. Meine Tante war alt und schwach. Ich hatte bei ihr übernachtet und grub in den Kisten Kasten nach. Da fand ich goldene Haufen, fand auch an Papieren gar viel und hörte die alte Tante schnaufen, ohne Mitleid und Zartgefühl. Was nutzt es, dass sie sich noch mehr häme? Nacht war es rings um mich her. Ich stieß ihr den Dolch in die Därme, die Tante schnaufte nicht mehr. Das Geld war schwer zu tragen, viel schwerer die Tante noch. Ich faßte sie bebend am Kragen und stieß sie ins tiefe Kellerloch. Ich hab meine Tante geschlachtet, meine Tante war alt und schwach. Ihr aber, o Richter, ihr trachtet meiner blühenden Jugend nach Frank Wedekind. Lyrik am Sonntag. Ich habe wirklich vor, ständig an der Ermöglichung von irgendetwas Gutem, Richtigen, Schönen zu arbeiten, an diesen winzigen Anstiftungen zum Glück. Gabriele Wohmann. Dieses ist einer meiner beiden Wahlsprüche. Ob es immer gelingt, ist die zweite Frage. Aber bemühen kann man sich ja. Vielleicht magst du mitarbeiten. Lyrik am Sonntag. O Marietta Kripistika, O Marietta Kripistika, Thronkanapee im Serei von Sevilla. Du bist wertvoller als die jauchzende Säubande von Hosenträgern, deren Rüssel an deinem Bauch zu schnuppern gewohnt sein pflegt. Hugo Ball. Lyrik am Sonntag. Das Leben ist wundervoll. Es gibt Augenblicke, da möchte man sterben. Aber dann geschieht etwas Neues und man glaubt, man sei im Himmel. Edith Piaf. Lyrik am Sonntag. Sei heiter und vergnügt und nimm teil an der Freude der anderen. Dabei fällt auch immer etwas eigene Freude ab. Theodor Fontane. Lyrik am Sonntag. Leicht werden und frei wie ein Vogel am Himmel, wie ein Schmetterling über den Blüten, wie eine Feder im Wind, ins Leben lächeln, sich selbst verlieren und gefunden werden. Unbekannter Verfasser. Das ist ein Spruch auf einer Einladungskarte von Silke Kerruth zu einem 80. Geburtstag.